Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Mario Kart 8 mit dem guten Manu. Ja, das war doch nix. Hallo! Hallo Kinder! Wir spielen heut Jingle Bells, Koopa Großstadtfieber. Im Glockencup. Lol. Hat aber große Glocken. Rose Gold Peach. Aha. Wow. Rosi, Rosi Gold. Und der Knochenbowser. Bin ich denn ein hübsches Mädchen? Mei, bist du süß! Ich bin der Roy. Hey, mir han beide pink. Alter, was is denn das für Connection? Oh! Der Manu is Roy das Rohr. Roy das Rohr. Alter, mit dem kann man voll driften. Hui! Jetzt hast du Items verpasst. Hab ich nicht. Ich hab's gekriegt. Nicht? Bei mir is es stehen geblieben. Okay, du legst mir keine Banane vor die Pfotzen und ich halt uns hinter dem Weg frei, okay? Ja, das is ein Deal. Oh, Achtung! Okay, ja, hat schon passt. Aber wirf kee Rote nicht auf sie. Hui, hab das Schild mitgenommen. Hui. So, okay. Da kommt der Blau. Nice, Monkey! Du Tier! Kann ich Bomben nach hinten werfen? Ja, aber dann explodiert's bei mir. Warte mal, leg's an einen übersichtlichen Stell. Ah, ich wart noch ein bissel. Ich hab nämlich zwei davon. Ach so. Ich leg's links. Okay. Wunderbar, hat hingehaut. Hui, übers Ziel. Na, geht nicht. Mit einem Turbo geht's. Ich hab keinen Turbo nicht gehabt. Oh nein! Blaue. Nicht schon wieder! Ich hab keine Abwehr nimmer. Okay, leg mir doch was in den Arsch. Aber ich glaub, ich hab da so viel Vorsprung rausgeheimst, dass da nichts fehlt. Warum haben sie dich so oft erwischt? Naja, von meine Bananen sind weggegangen, also zwei Rote sind fort. Da kommt der Rote zu dir, die hat mich übersprungen, warum auch immer. Macht nix. Da kommt der Rote zu dir. Ah, jetzt kommt's bei mir. Das war aber die mei und ich hätt eigentlich auf die andere draufgehauen, aber ist egal. Geht's weiter. Ja, ja. Du wolltest mich kurz vorm Ziel, wolltest du mich noch erledigen, dass du noch gewinnst. Gib's zu. Ich hab einen Videobeweis, dass ich bei andere noch schießen wollte, aber irgendwie hat das ein wenig gebuggt. Der ist an mir vorbei. Passt schon. Aber trotzdem gewonnen. Ich war Erster. Partystraße. Party, Party. Kommen Sie ran, kommen Sie ran. Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Neue Runde, neues Glück. Ich fühl mich irgendwie wie der Bottas. Blockhaus? Ich bin der Puffer, grüß Gott. Hallo, was kann ich Ihnen Gutes tun? Was kann ich Ihnen heute Gutes tun? Dear Sir and Ladies. Ja, der Roy mag halt auch bei der Daisy punkten. Pumpen. Ja, pumpen möchte er bestimmt bei ihr. Schön, darf ich mal Ihren Abfluss reinigen, du? Ja, aber natürlich, da gehört sowieso mal feucht rausgewischt, du. Feucht rausgewischt. Mei, ihr habt da noch nix erlebt in Ihrem Leben. Mei, da weißt du nix. Du hast noch bei keiner gelegen. Nein! Mann, du! Entschuldigung! Ich wollte eigentlich vier. Oh, scheiße. Hallo, Mandu. Hallo, Mandu. Hallo, wir haben uns im Getümmel, die finde ich gar nicht gut. Aua! Entschuldigung. Das wollt ich net, wirklich net. Ein Siebter. Das wollt ich wirklich net. Aua! Wennst da mal hin bist, kriegst du auf den Sack. Alter! Wennst da mal hin bist, kriegst du auf den Sack. Es tut mir wirklich leid. Aber ich weiß, wie das ist. Dann kriegt man nicht einmal Raketen und wird man von der Rakete angeschossen. Blutsack! Oh, ich dreh durch. Das ist unglaublich. Kannst du jetzt mein Pain aus der ersten Folge verstehen? Von der letzten Folge? Rakete! Piu! Piu! Ja, kommt der Blaue. Ja, die Blaue hat gewinnt, ja! Oh! Ein Rabbler! Ja, ist geschafft. Oh. Ah, Zweiter. Alright, das war. Wennst da mal hin bist, du musst so wergeln und fetzen, dass, ja, du musst da so wergeln und fetzen, dass du viere kommst. Wenn ich nicht sogar mal 12. war. Was hast du für Items gekriegt zu dem Zeitpunkt? Ah, Raketen. Ah, okay, gut. Ist schon mal nicht schlecht. Also ich hab oft einmal Raketen gekriegt nach einer Zeitl. Nach einer Zeitl hinter. Metron! Aber erst hab ich Rodi gekriegt, dann hab ich einen Stern auch gekriegt, dann hab ich Raketen auch gekriegt und dann ist noch ein Stern gekommen. Ja, ist scheiße. Also ich wurde von hinten und vorne gefickt. Du wurdest richtig vermöbelt. U-Bahn-Durchladestation, grüß Gott. Sehr geehrte Damen und Herren, willkommen bei Gleis 5 1/4. 5 1/4 Quadrat im neuen C3PO. Pi 89,8. Okay. Und tschüss. Miau. Miau. Ich bin der Mando. Ich bin der Mando und ich mach Miau. Mazinger Mando ist es. Hallo? Da kommt so was Grünes nach vorne. Das ist Hoi! Ja, mal kurz ein bissel von vorn vielleicht. Bist du hinter mir? Ich seh's doch. Gut. Ich hätt jetzt doch gern wieder mal. Oh, Stern geht auch. Ah, scheiße. Das hat mir jetzt den vierten Platz gekostet. Ah, stimmt, der Monkey vorbei. Ei, zack, fahr ich grad am Much zusammen. Blaue. Ja, mir wurscht. Tschüssi. Oh shit, ich bin in meine eigene Banane eingefahren. Das ist schlecht. Jetzt bin ich Vierter. Aber das heißt noch alles nix. Förster. Dritter. Eieiei. Was ist mit der Rita? Ich bin Dritter, weil die Rita ist mir im Weg gestand, Rita. Was? Tschüss. Tschüss. Hören, was soll denn das? So, der krönende Abschluss mit Big Blue. Die große Blaue. Das ist der krönende Abschluss von unserer Mario Kart 8 Reihe. Wirklich? Ja. Oh no, is this the final round? It's the final round. It's the final countdown. Oh, leck mich, Sammy. Ja. Was denn für Sammy? Ja, Weizen, Sammy halt. Kein Dinkel, Dinkel is a bissel teuer. Drei, zwei, eins, let's go! Let's go! Was is mit dem Klo? Let's go! Ich heb ab. Ich net. Au! Hab ich gesagt. Au! Hui! Manuel, ich schaff dir die Konkurrenz vom Hals, du. Das find ich gut. Nein, oh, deine Banane hat mich erwischt, du. Meine? Jo. Oh Gott. Wieder Banani, das is der Blaui. Ich hab alle meine Items verloren. Wieder Blaui. No, eine. Is er schon da gewesen. Also. Oh, da bist du, Mandu. Hallo, Mandu! Hallo, Mandu. Oh Gott, ich krieg Kurven net. Oh. Ja, den hat's abgehaut. Ja, aber trotzdem Förster. Ich weiß schon. Ha, so, das letzte haben wir dann auch mal wieder gewonnen. Krasser Tobak. Also mittlerweile läuft's. Ich weiß zwar nicht warum, aber eigentlich scheißt's mich Aber jetzt ist Mario Kart, aber genau. Gut, dann, ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Wir sehen uns dann vielleicht zu einer weiteren Folge Mario Kart 8 wieder oder vielleicht auch zu anderen Projekten. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci. Ciao.